Dieses zum Kauf angebotene 5-Zimmer-Einfamilienhaus befindet sich in Königs Wusterhausen. 2002 wurde dieses Haus erbaut. Das Gebäude verfügt über einen Balkon. Es hat eine Einbauküche. Auf einer Grundstücksfläche von ca. 1821 Quadratmetern bietet das Objekt eine Wohnfläche von ca. 119 Quadratmetern. Das Haus steht für 465.000 € zum Verkauf. Kontaktieren Sie uns für weitere Informationen.